So, et wei mer mol luege, wie do die Cheigelchogele gmacht werde. Der Club hat mi beauftragt, do s Jahrestreffen zu organisieren, und dann hab i do bese Wann angerufen und gesagt: „Du, können wir da nicht eine Führung machen bei euch? Weil in der Schützenstube vom Hersbruck, dort können wir nicht immer alles schauen.“ Oh, leck, schau jetzt noch. Ganz wilde Fahrten. Oh, Jesus, so das Waldgrün, das würde mir gefallen. Ja, aber eben, ich has aber nicht den Finger, darf dann nicht so die schweren Scheiben nehmen. Da muss ich dann aber so ein bisschen die leichten. In Columbia. Ja, meinst du, die verschiffen sie überhaupt da über? So, jetzt hat er da den Sirup angerührt. Jetzt kommt da noch ein bisschen Gips rein. Ein bisschen Salz oder das Backpulver. Ich weiss nicht, früher haben wir noch mit Ameisen mit Backpulver gesprochen. Oh, schau, jetzt kommt da die dreckige Soße vom vorletzten wieder führen. Dann kannst du wieder das Wasser nicht saufen. Ja, das waren Zeiten gewesen. Ja, da musste ich dann aber schauen, den Zivilschutz. Item, lassen wir mal schauen. Ja, jetzt füllen sie da den Kanister nicht. Aber er ist auch, ja, der schafft auch schon lange dort nicht. Der hat allweil schon meine Kugeln gemacht. Das ist allweil der Chef da. Schau mal, wie der das, oh, das ist ja gar keine Kugel. Das sieht aus wie der Seife von der Scheisse in der Stube. Ja, der hat schnell messen. Jawohl, ja. Ja, aber irgendwie sieht es mehr aus wie ein Autoteil. Dann kommt der Bohrkopf, gerade von oben und von der Seite wichtig, oder? Dann kannst du nämlich, ja, das machen die so. Wieso, weiss ich auch nicht, aber das werden sie mir dann erklären, wenn ich gehe schauen. Dann sind wir hier bei der Römer am Töpf machen, 10 Stunden. Sieht aber so aus. Ich weiss nicht, was das in seinem Keigel zu tun hat. Aber irgendwie wird man das schon noch vormachen. Ah, ich habe es, glaube ich, begriffen. Mal schauen. Das ist, glaube ich, wie beim Töpfer. Die Frau ist hier aber zu Liestl gegangen. Dann haben sie hier aber da so Bächeln gemacht und so Sachen. Aber die kannst du nicht die Keigelbahn abschießen, sonst sind sie am Arsch nicht. So, jetzt kommt hier schön Farbe 9010, RAL. Ja, und das muss dann alle aushärten. So, ich bin ja Schreiner, ich würde sagen, so 5 Jahre muss das schon trocknen. Und dann kannst du dann mal Bad abladen und schauen, was passiert. Ja, Gott vertell ich, der schlägt das aber das Zeug ab, als wär's nicht sein, oder? Ja. Okay, ganze Kiste voll. Das sieht aus wie das Bällebad in der Ikea als Bratteln, wo ich auch ein Grosskind abgebe, wenn ich einen Kaffee will saufen ohne das Geschrei. So, jetzt schauen wir weiter. Ich mache jetzt irgendwie das fünfte Mal so eine Form drauf und wieder drauf und wieder drauf. Ich wissen alle selber nicht so, was sie sollen filmen. Ja, da schöner Rosé oder ist es Preiselbeer-Sirup? Oh, Honig von Brattelen. Das sehe ich vom Schiff aus nicht. So, jetzt kommt da wieder ein Gemisch rein. Ich weiss nicht, weil ich das noch 20 Mal zeige. Ich glaube, das interessiert meine Kollegen vom Keigelverein nicht. Die wollen einfach so eine Bölle in die Hand nehmen und mal den Bahn abschießen. Aber da immer wieder Deckel drauf, Deckel drauf und nachher ist so eine Geburtstagsballon in der Hand. Verstand ich nicht. So, was passiert jetzt hier? Achtung, es drüllt. Ja, jetzt kommt der Ansaugstutzen weg. Der braucht es jetzt nicht mehr. Und jetzt ist es eine Kugel. Das sagt uns wieder früher das Kaugummi, das das Böckten an der Tankstelle ist können holen. Für einen 5 Liter hast du etwa 500 bekommen. Heute bekommst du noch feuchten Händedruck. So, was ist das für eine Farbe? Kriesirot. Gefällt mir auch, vor allem. Oh, schau jetzt da. Oh, das ist ja wie beim Autowaschen. Und ringsum und drüllen und sauber und polieren. Ich könnte mir mal die Wohnung putzen, ich sag das. Und Fredi wird es aber nicht so sauber. So, jetzt Stempel drauf. Made in Baselbiet. Sie hat eigentlich drauf, da bist du vom Hammer drauf gestanden. Du wirst sie ja kugeln. So, jetzt tun sie da das Salzwasserlösung drauf. Das hilft dann aber zum Schauen, nicht? Und dann kommt es noch mal in so eine reife Maschine rein. Das sieht ganz verrückt aus, das Zeug. Ja, das sind schöne Kugeln, die werden nicht so hundsärmlich angestellt, wie jeder Sprisser zu bratteln. Aber man weiss ja. Ah, schau jetzt. Nochmal schnell alles zusammengefasst und jetzt endlich geht's auf die Keigelbahn.